Halli und hallo zu The Division. Mit mir, dem Jumping Jack und dem Anulu! Anulu. Hallo! Salut. Ah, hast du, Bist du bereit? Ah, hast du das schön gemacht? Ah, hast du das Danke schön vielmals, danke vielmals, danke vielmals. Das ist gut. Aber muss noch gerade Applaus geben. Komm nochmal. Nein, easy, Mann. Ruhig. In der Zwischenzeit habe ich herausgefunden, wie ich meine Visierung brauche. Mittlere Maustaste. Genau. Et voilà. Ha. Toll. Super. Wir sind hier übrigens gerade an dem Ort, wo wir vorher in der letzten Folge stehen geblieben sind. Ich bin ja gestorben. Ich habe ihn wiederbelebt. Sensationell. Nice. Und jetzt ja. Ja, aber sogar Schnee bleibt sogar kleben auf den Kleidern. Hast du das gesehen? Stimmt, ja, fällt mir erst Geil. jetzt auf. Das ist wirklich nice. Also das ist wirklich Wieder ein gesehen, dynamischer Tag, Nachtwechsel, oder? Wir sind ja hier beim Tag, also die Dämmerung angekommen und jetzt ist Elektroski Ja, da muss ich angesagt. gerade einen Screenshot machen. Hure schön. Wing. Nice. Ja, ich würde sagen, gehen wir mal um 60 Meter Virusforschung. Ja. Wir sind ja nach wie vor noch auf Mission, Mission, Mission. Quarantäne. Hä? Ja. Telefonaufzeichnung entdeckt. Die nehmen wir natürlich, die ist da. Die nehmen wir gerne mit. 300 EP. Wunderbar. 1 von 21. Okay. Man kann sie jetzt schon sammeln, aber noch nicht lesen, haben wir vorher gerade Kontaminierte festgestellt. Vorräte entdeckt. Wow, Okay. cool. Kontaminiert ist doch immer das gute Zeug, oder? Warnung. Die Daten deuten auf ein kontaminiertes Gebiet hin. Ah. Scanner hochfahren kann ich. Alarm. Kontaminationsscan eingeleitet. Okay. Suchen und aktivieren der Virenscanner. Okay, da ist noch die Tür. Also, Dietrich-Set. Schließt auf. Sehr gut. Da ist die Kiste. Decken, Rücken. Müssen wir da noch viel machen, oder wie ist das? Schwere Schutzhändchen. Nice. Nahrungsmittelkonserven im Kühlschrank. MP7, auch gut. Ah, warte, ich muss ich gerade heute anlegen. Wo sind die Handschuhe? Nice. Die anderen Türen sind nicht öffnet. Da haben wir auch noch. Aber es ist halt alles kontaminiert, oder wie ist das? Benötigt Filter, ja, 0 von 1. Scanne, scanne. Da haben wir auch noch. Mineralwasser. Das kann man noch eins trinken. Nice. Aber eben. Da ist nichts mehr. He? Nein. Da ist nichts mehr. Da müssen wir erst Stock. Kontaminiert, alles ist kontaminiert. Keine Bedrohung auf dem Stockwerk. So, öffnen. Eine Schirmmütze. Dicke Daunenjacke, danke vielmals. Muss ich nicht frieren. Da ist eine Kiste. Nehmen einfach mal alles mit, weil wir wissen nicht, Schnittresistenter Holster. was gut ist, was nicht. Wir müssen jetzt erst alles noch abchecken. Abchecken, ja. Oh, leichte Schoner. Ah, da ist schon noch etwas. Bessere kleine Fähigkeit in der Elektronik. Bin ich jetzt nicht Gut. wieder wo Mütze nicht da? Noch weiter ruhig. Okay. Ja, gut. Machen einen Scan, wenn wir da oben sind. Keine Bedrohung gefunden. Okay, Da habe ich noch einen Scanner. Nice. Alarm. Aktivieren. Kontaminationsscan eingeleitet. Ist sonst noch etwas dort? Nein, sonst ist da, glaub ich, gar nichts mehr. Gut. Oh, da hat es noch einen Raum. Warte, ich fahre den auch noch ab. Da hat es Munition, falls du brauchst. Kann man immer brauchen. Geh mal da reinkommen. Ja, sehr schön. Alles wieder voll. Perfekt. Nice. Oh, sorry. Mach gar nichts. Ah, ich bin schon voll. Du bist schon voll. Ja. Da hinten, da war nichts mehr gewesen, nein. Also, weiter ruhig. Vorher beim letzten Scan ist etwas von 3 Minuten gestanden. Freche Geländestiefel. Vertönt. Das ist da kein Kleines Mineralwasser. Kein Scanner sonst, hä? Einfache Jeans. Man muss sie regeln. Ich will auch noch mitnehmen. Schicke Lust drauf. Laufstiefel. Also im nächsten Stock. Hä? Dann müssen wir fast ein bisschen pressieren, vielleicht so wegen der Zeit. Hä? Hallo, da ist der Scanner. Verlassen des kontaminierten Gebiets. Alarm! Kontaminationsscan eingeleitet. Virendaten in die Cloud hochladen. 2 Minuten. Da hier zeigt es etwas an, ein Ausrufezeichen. Wo? Oh. Ach, hier durch. Ah ja. 2 Minuten. Da gehen wir noch Okay. schnell. Ich säckle mal. Hä? Ja. Einmal. Feinde. Andere Seite noch. Die nicht. Müssen wir schon ein bisschen Gas geben. Hä? Ja. Mit Schalldämpfer dann noch nice. Sehr gut. Kontaminationsscan abgeschlossen. Perfekt. ETF-Server geladen. Abgeschlossen. Abgeschlossen und das war's da aber schon. Kann ich eigentlich da. Nein. Oh, M9 Militärversion, habe ich jetzt eine neue Pistole. Ja, die habe ich glaube auch schon. Die ist nicht so Ja, überzeugend von meine den ist die, die ich Daten. dran habe, ist besser. Gut, was haben wir denn als nächstes? Mission. Wir sind. Postamt. Was ist? Lebensratgeber. Ist da hinten noch irgendwo? Sind wir drauf vorbeigelaufen? Sonst haben wir nur noch Elektronikteile, Einsatz. Ich sehe noch zwei Kämpfe. Ein bisschen weit weg. Und ein bisschen weit weg machen wir die doch noch gerade schnell. Ja, den habe ich auch gerade aktivieren. Gut. Gut. Müssen wir da wieder auch Bachen finden, hä? Aha. Aus. Ich glaube, das ist. Dann kann ich entweder den Weg zurück oder hat es vorne ab einen Weg gegeben? Keine Ahnung. Gute Frage. Dann geht's noch zurück. Reparieren, nicht unten durch. Und kontaminiert setzt er die Masken auf. He? Ja. Meine hat da gerade den Griff gemacht, ja. Irgendetwas blinkt da rot. Was da rot? Ja. Ich laufe dir einfach nach. Vom Luther. Vom Umlauf. Wie. Ja, sag mal. Ja, mach nur. Die Feindbasis angreifen, okay? Haben sie ja einen langen Rückweg. Wenn wir... Der macht nichts, oder? Und da stehst du. Geh deinen Weg, Hund. Bin mir so überlegen, nein, ich kann jetzt dem nicht. Nein, da bin ich zu tierli lieb. Oh, ich kann mir das Mineralwasser geben. Oh, Oh, bin nice. ich nicht nett. Die gibt mir will Wandererstiefel, du bist der nett. Also ich habe gerade festgestellt, da Scar ist auf Scharfschützen ausgelegt, den ich jetzt hier habe. Und ich glaube, von meinen Perks her bin ich da noch ein bisschen schwach von der Präzision her. Oh, da sind wieder die Plünderer. Es gibt Besseres. Okay. Schön. Ganzes Maggi hat nicht gelangt. Da geht's weiter. Reflex Schon nice. Visier. Gola-Truck Ich steht habe da. ein neues Visier. Gut. Warte, ich schaue. Kannst du da gerade drauf tun? Haben wir eigentlich da noch Neues? Zweimal optimale. MP7, was ist noch einmal nice? Ich schaue, wie das da Sekundärwaffe. Sekundär. Die gucken. Wirklich auch nicht schlecht. Nope. Nix. Gehen wir weiter. Ja. Da wieder draus bist aus dem ganzen Menü. Jemand, der schon mit einem Fuß im Grab steht. Leuchtet da rot 07. Keine Ahnung. Was willst Abschuss. du? Das habe auch gerade überlegt, aber ist eben schon schnell wieder weg gewesen. Was passiert eigentlich, wenn das ein bisschen Zivilisten rumlässt? Müssen wir fast mal. Keine Ahnung. Müssen wir auch mal anschauen, ja. Ich glaube, jetzt Unser mal Karma. Haufen, die da vor dem Boden sind. Wenn wir die exekutieren, da einen. Meinst du wirklich? Also ich nehme die rot. Okay. Davies kannst du nicht töten, das Game ist dagegen, Okay. dass man Zivilisten tötet. Okay. Alles Hab's auch klar. probiert. Gut. Probiert. Die sind nett. Ja, aber ist gut, dann kannst du wenigstens auch nicht aus Versehen sie umladen. Ja, dann zieht es das nicht ist so. etwas noch Zeug ab. Ist denn das gewesen vorher bei denen, die uns geholfen haben? Denen hast du können Damage machen, oder was? Gute Frage. Nein, auf die, die ich vorhin aus Versehen habe geschossen. Ja, Nein, ist nichts passiert. Okay. Kriechen da einfach Zivis rum. Geht heim, macht euch eine Suppe und wartet, bis das Zeug vorbei ist. Gell? Da hat mich auch nicht dafür, noch auf die Straße zu gehen. So, trainieren. Wie ist Ah, jetzt sind wir die gleich dort. so zu Ihnen? Winken habe ich den Bug, wenn ich winke, dass ich mich nachher nicht mehr bewegen kann. Okay. Aber sonst nicht bei den anderen Emotionen. Werkzeug entdeckt. Werkzeug entdeckt. Wie entdeckst du da immer mit dem Scan oder was? Nein, das ist echt Alles. plötzlich aufgeploppt. Ich will das nicht einmal. Da noch. Da, oh, Gegner. Ah, hier ist es bei mir. Was da ist Gegner? Ja. Kommst du eigentlich EP über, wenn du mich heilst? Ah, du machst es jetzt gerade, hä? Nein, ich hab dich nicht geheilt. Nicht? Nein, du heilst von selber auch ein bisschen. Ah, okay. Dann ist das Medikit einfach für... Für schnell, Ja. ja, wenn es gerade Ja. muss sein. Genau. Gut, ziehen wir weiter. Mhm. Sind wir wieder an der Basis, hä? Nein, da kann man noch ein bisschen säckeln, hä? Die Frage ist, kann man da noch jemand so zwischen den Häusern durch, oder ist wirklich nur so der Sektor, wo du kannst ablaufen? Das ist eine gute Frage. Das ist eine Müssen gute wir mal Frage. da schauen. Vielleicht ist es einfach so jetzt in der Beta, dass du da wirklich bei diesen Hägen links und rechts noch nicht weiter kannst. Weil ja noch nicht alle Zonen frei sind rundum, oder? Mhm. Die Feindbasis angreifen. Aber in Dark Zone müssen wir ja noch einmal, aber dann warten wir Ja. auf Spanky. Der Spanky, der ist ja der gleich mal dabei. Ich glaube, so mit 3 oder 4 Leuten wäre es schon besser, wenn wir Ich dann nehme es an, ja. können wir vielleicht ein bisschen etwas bewirken. Warnung. Markierte Feindhauptquartiere entdeckt. Vor uns dort. Okay, ich nehme schon schnell links. Eine Handgranate nach Kopf gelegt. So lustig ausgesehen. Achtung. Stellungswechsel. Sie lassen sehr wenig liegen. Teilweise schon, ja. Scharfschützengewehr macht gut Damage, aber wenig Munition. Oh, Achtung. Granaten rein. Nein, nein, nein. Nice. Feindliches HQ neutralisiert. Nice. Leitstelle informiert. Cool. Sehr gut. Laufen. Da ist noch ein Rucksack. Magnum. Waffenteile. Waffenteile? Reicht schon nicht. Also wenn ihr gesehen habt, es hat also für alle Oh, schwarz. Oh. nur Blut rum, so wie es aussieht. He? Mhm. Tracking-Handschuhe. Oh, hier ein neues zweites Gewehr. Ich muss da mal anschauen, irgendetwas dann noch loswerden. Ja, massig Gewehr schon auf Mann. 7 Gewehr, 2 Pistolen. Da haben wir schon das Beste. Rüstung. Die leichten Schoner würden unsere Elektrofertigkeiten verbessern, aber unsere Lebenspunkte senken und was SPS ist, weiß ich eben nicht. Rüstung Handschuhe, Tracking-Handschuhe. Okay. So, Rekrutpolster. Nichts Spezielles und auch keine spezielle Attribute. So, das wäre der letzte Kampf. Er hat es können. Ja, es hat schon noch Missionen. Jetzt hat es noch Leitern. Geh da mal rauf. Oh. Ah ja. Da oben liegt glaube ich auch noch einer. Ah, da oben liegt noch Loot, ja. Oh, ein L86. Hast du gefunden, nice. Für mich liegt da nichts. Oh, aber... Warte, schauen, was das so... Oh! Ah, eben siehst du, jetzt kannst du da eben schon auf die andere Seite. Ah, das ist so ein Seich, das ist... Ja. Nein, das ist auch nichts. Nicht so was Gutes. Ja. Ich komm mal hier hinten runter. Komme ich überhaupt runter? Ja, ich komme schon runter. Yes, mit Schiff kannst du schnell die Leitern abrutschen. Ist gut. Okay. Haha, cool. Wirklich nice, wirklich nice. Es ist schon wieder Tag, wir sind schon wieder eine ganze Nacht. Nice, Mann. Schon geil, die Tag-Nacht-Wechsel, das ist der Burner. Fließend. Präsenz entdeckt. Da, Gegner. Hey, hast du Geld? Die JTF kann nicht viel tun. Was ist das für eine Uhr? Wenn es nach mir geht, müssen die alle bezahlen. Sie müssen das nicht tun. Lassen Sie mich gehen. Niemand muss sterben. Hey, Donner, nimm doch die Granaten. Ach, du hast wirklich einen Arschtritt verdient. Du hast das Recht! Der ist down. Down. Oh. Und schade. Verschwommene Sicht, da bin ich in einer Gasgranate. Oh shit! Schmeißen mit Gas um sich da, wie wild, hä? Ich sitze das einfach aus. Du sitzt gar nicht aus. Schlüssel absuchen. Ja. Cool, läuft. Ja. Läuft. Oh, da ist noch ein Rucksack. Auch noch der Schlüssel dort hinten. Einer ist Wasser. Gegangen, so. Nice. Hast denn du den Schlüssel auch? Gilt das für dich in dem Fall auch gerade? Probier es mal. Ja, kann du auftun, ja. Also machst du mal. Das macht auch gut, du hast den Schlüssel geholt. Ja, oder wenn wir vor dieser Tür gerade ein Folgepäuschen machen. So. Ja, was meint die Zeit so? Mensch, sich nachher langsam. 1,22 Minuten haben wir gerade. Ja, das würde gerade passen, da hätten wir gerade spannend, wie es weitergeht, oder? Eben, hä? Eben, hä? Super. Also gut, dann würde ich sagen, hey, danke fürs Zuschauen. Teilt doch das Video weiter und macht das Däumchen hoch da. Und dann bis zum nächsten Mal, wenn es heisst, du, ich, Anulu, spielen The Division. Grüß dich. Ciao, ciao, bis zum nächsten Mal. Salut. Nice. Jetzt schreit er.